Entspann dich mal. Das sind meine Freunde. Sie haben Mira nur geärgert und einen Witz gemacht. Du solltest das nicht zu ernst nehmen. Ich hoffe, du verstehst das. Und ich hoffe, deine Freunde verstehen, was ich gerade gesagt habe. Denn das sollten sie. Klar soweit? Also gut, Leute, entspannt euch. Komm schon, Mira. Alles halb so schlimm. Hallo zusammen. Wie geht's euch allen, hä? Oh nein, Lali, was will die denn hier? Oh je, warum taucht ihr ausgerechnet jetzt hier auf? Hey, hallo! Lali! Ach, schön, dich zu sehen. Wir haben dich schon vermisst. Ja, wir wollten dich gerade anrufen. Stimmt? Ja, wie wunderbar. Wir stehen uns ja so nah. Meine lieben Schwägerinnen vermissen mich und ich spüre das und hier bin ich. Wie geht's dir denn, Süße? Hallo, meine Liebe. Wie geht es dir? Mir geht's sehr gut, danke. Ist dir alles okay? Aber bitte, nehmt doch Platz. Ihr müsst doch hier nicht rumstehen. Setzt euch. Ja, macht's euch bequem. Hör mal. Jetzt sag, wo bist du die ganze Zeit gewesen? Hä? Du solltest pünktlich zurück sein und jetzt das. Du... Sumer, entschuldige bitte vielmals. Ehrlich gesagt habe ich vergessen, Mira zu sagen, dass ihr vorbeikommt. Also, dass du mit deinen Freunden zur High-Tea-Party kommst. Es tut mir so leid. Hi. Ich bin Silki. Miras Cousine. Ah ja. Hi. Ich bin Robert. Hi. Aber nenn mich auch Rob. Okay. Hi, Sam. Freut mich sehr. Mich auch. Sie leben in England. Übrigens, du siehst toll aus. Dankeschön. Dann stelle ich mich doch auch einfach mal vor. Also, ich bin Lali, Silkis Mom. Und Mira hier ist meine liebe Nichte. Warum steht ihr denn hier so rum? Macht's euch doch bequem, hm? Mira, mein Schatz, wieso setzt du dich nicht auch hin? Komm rüber, Süße, nicht so schüchtern. Komm her zu uns. Komm zu deiner Tante. Du siehst sehr müde aus. Und ganz dreckig. Warst du etwa wieder Kabaddi spielen, hä? Kabaddi? Wow, Sumer, du hast mir gar nicht gesagt, dass deine Verlobte Kabaddi spielt. Nein, das stimmt nicht. Sie spielt heute überhaupt kein Kabaddi mehr, wisst ihr? Sie hat es als Kind gern gespielt, aber heute macht sie das nur noch ganz selten. Deshalb sind ihre Klamotten wirklich etwas schmutzig. Aber das ist ja nicht schlimm, wir können ja waschen. Los, zieh dich um. Jetzt geh bitte. Oh, Mira, bitte. Bis bald. Wir haben jetzt lang genug gewartet. Bitte serviere uns den Tee. Wir sind schließlich zum High-Tea hier, hm? Hey, Mira, bitte hör mir mal einen Moment zu. Was? Mira, bitte, zieh dich einfach um. Aber was ist falsch mit dem Kleid? Mira, bitte versteh mich doch. Meine Freunde aus England sind hier. Was sollen die denn so von dir denken? Ich will einen guten Eindruck hinterlassen. Ganz einfach. Also, geh und zieh dich um. Aber Sumer, Sie haben mich doch schon gesehen. Da ist es doch völlig egal, was ich jetzt anziehe. Vielleicht ist es Ihnen egal, aber mir macht es was aus. Bitte hör mir mal zu. Geh, Mira. Wir gehen rüber und holen ein paar Getränke, ja? Wir sind gleich wieder da. Silki, warte. Wohin gehst du? Sag mal, Mom. Wieso rennst du denn Mira immer hinterher? Mom, ich will ihr doch nur helfen. Außerdem bin ich mir sicher, dass hier keiner den High-Tea servieren kann. Darum geht's aber hier nicht. Entspann dich, Mom. Wo ist denn das Problem, wenn ich ihr helfe? Du hast gar keinen Grund, ihr zu helfen. Komm mit mir. Wohin? Komm mit, dann wirst du's schon sehen. Hör zu. Mira meistert das Ganze hier sicher nicht alleine. Also sollte man vielleicht ein wenig nachhelfen. In ihrem Sinne. Und wer wäre
besser dafür geeignet als ich. Mom, bitte nicht. Komm schon, begleite mich. Ich hatte ein echt schönes Kleid an. Aber er wollte ja, dass ich mich umziehe. Ich verstehe nicht, was sein Problem ist. Bitte mach schnell, jetzt mach schon. Sie ist viel zu spät nach Hause gekommen und das mit dreckigen Klamotten. Und dann erwähnt Lali auch noch, dass sie immer noch Kabaddi spielt. Das war unangebracht. Ich habe echt keine Ahnung, wie Mira jetzt vor Sumers Freunden dasteht. Sweetie, genau das frage ich mich gerade auch. Die ganze Sache ist verzwickt. Wenn das schief geht, dann ist das eine schreckliche Blamage. Ich will mir das gar nicht erst ausmalen. Und weißt du jetzt endlich, was ein High Tea ist? Ich kann's euch sagen. High Tea ist ein stinknormaler Tee. Oh je, Mira, was machst du denn Jetzt hör da? auf, mir Fragen zu stellen. Ich mach das schon. Aber Mira, wenn du Bescheid weißt, dann leg los und mach den High Tea, denn wir müssen sie richtig beeindrucken, ja? Das ist jetzt wirklich wichtig, okay? Und ich werde sie in der Zwischenzeit bei Laune halten. Bitte beeil dich, das muss jetzt schnell gehen. Mach dir keine Sorgen. Komm schon, Sweetie, komm mit. Ich helfe dir. Was brauchst du denn dafür? Wo ist der Kardamom? Und ich brauche die Tassen. Hier sind sie. Da. Danke. Was tust du denn da? Warum machst du so viel Tee? So geht das. Das macht man bei High Tea ebenso. Ich habe selbst keine Ahnung, was alle daran finden. Du bist dir wirklich... Sicher? Mach dir keine Gedanken. Ich weiß, wie das geht. Bitte, Babaji. Bitte mach, dass das gut geht. Mira soll bei unseren Gästen doch einen guten Eindruck hinterlassen. Mom, was soll das denn? Ich bin halt ganz schön clever. Ich kann die Dinge immer so drehen, dass wir davon profitieren. Gleich wird auch Vivan zu diesem Event kommen. Ich schlage einfach 2 Fliegen mit einer Klappe. Sumers Freunde werden den High Tea genießen und Vivan wird endlich merken, wie toll du bist. Sie hatte nicht nur ein Date, sie hat ihren neuen Freund sogar mit nach Hause gebracht. Obwohl er sich wirklich sehr bemüht. Dieser Sumer. Denken jetzt alle, Mira und ich hatten ein Date. Wie können sie? Mr. Kapoor, hier drin ist niemand. Oh, jetzt verstehe ich. Ist Mira aus dem Fenster geklettert? Aber warum? Hat er nicht etwa herausgefunden, dass ich ihr gefolgt bin? Vielleicht ist sie deshalb mitgekommen. Wenn die Tasse randvoll mit Tee ist, ist es High Tea. Sind wir hier zum High Tea oder zum Abendbrot? Es ist gleich soweit. Dolly, sei doch so lieb. Schau bitte mal nach. Ich frage mich schon, wo Mira bleibt. Also, ich habe ihr gesagt, dass sie sich Zeit lassen soll, damit hinterher auch wirklich alles gut wird. Sieh nach ihr. Das dauert ganz schön lange. Sie kommt sofort.
Dolly, ich verstehe wirklich nicht, warum die so einen Aufwand wegen eines Nachmittagstees machen. So wirklich verstehe ich das auch nicht. Aber vielleicht ist das so bei reichen Leuten. Von einem High Tea habe ich in meinem ganzen Leben noch nichts gehört. Ich auch nicht. Ah, da ist sie ja. Mira, komm her. Für unsere Gäste. Das ist High Tea? Ja, sicher. Für euch in extra hohen Tassen. Nirgends in Hoshiarpur werdet ihr einen so leckeren Tee bekommen. Mensch, Mira, du hast wirklich einen ganz außergewöhnlichen Sinn für Humor. Sumer, echt beeindruckend. Und du hast recht. Dieser Tee hier sieht besser aus als alles, was ich vorher getrunken habe. Das denke ich auch. Also los, probiert doch mal. Sumer? Ach du meine Güte. Tut mir echt leid. Ich wusste nicht, dass du aufstehen willst. Aber gar kein Problem. Ist noch Tee da? Ja. Hier bitte. Nein, danke. Also das ist deine Art, High Tea zu servieren. Jetzt komm schon zu mir. Mira hat sich sehr viel Mühe gegeben, uns ihren Tee zuzubereiten. Lasst ihn uns probieren. Boah. Schmeckt der wie ein Milchshake. So dick und zähflüssig. Ich fühle mich nicht so gut. Lasst uns dieses Treffen verschieben. Ja, lasst uns jetzt gehen. Los, wir gehen jetzt einfach. Sumer, mein Sumer, Lieber, einen Moment. Bitte warte, geht nicht. Was ist denn los, Sumer? Hat Mira irgendwas falsch gemacht, ha? Nein, nein, nein. Unsere Mira ist einfach zu perfekt für ihn. Was sollte sie schon falsch machen? Es war ein Fehler, herzukommen. Wir dachten, hier wird High Tea serviert. Mira soll schon sehr bald heiraten. Hast du deiner Tochter denn gar nichts beigebracht? Sie besitzt kein Teeservice und auch kein Besteck. Und der Tee eben war süß und dick. Außerdem, seit wann trinkt man aus so hohen Bechern seinen High Tea? Niemand nimmt heute freiwillig noch so etwas zu sich. Wie habt ihr denn die letzten Jahre gelebt? Ihr habt wirklich gar keine Ahnung, was eine Teezeremonie bedeutet. Wenn die Tasse randvoll mit Tee ist, ist es High Tea. Hey, Vivan! Was grübelst du denn? Wo bist du denn vorhin hingegangen, ohne mich zu fragen? Ich habe langsam das Gefühl, dass ich dir völlig egal bin. Amaya, du weißt genau, wie sehr du mir am Herzen liegst. Ja, aber in letzter Zeit bist du oft sehr komisch.
Ist nicht so wichtig. Sag mal, weißt du, ob diese Freunde von Sumer weg sind? Nein, noch nicht. Mira wollte ihnen noch High Tea servieren. High Tea. Ja. Oh. Und Mira will ihn machen? Ja. Wenn die Tasse randvoll mit Tee ist, ist das High Tea. Das darf doch nicht wahr sein. Jemand muss sie stoppen. Vivan, jetzt hör mir doch mal zu. Dankeschön. Wir haben genug und deshalb werden wir jetzt gehen. Es war sehr unangenehm. Kommt. Bitte hört mir zu. Einen Moment. Ich flehe dich an. Es wäre schlimm, wenn ihr jetzt gehen würdet. Ich meine, ich weiß, dass wir einen Fehler gemacht haben. Und ich entschuldige mich dafür. Bitte gebt uns noch eine Chance. Wir machen es wieder gut. Dolly, wie stellst du dir das vor? Mira hat gar nichts von dir gelernt. Also wie soll sie das in 10 Tagen nachholen? Es war falsch von uns überhaupt herzukommen. Deshalb gehen wir. Kommst du mehr? Nein, bleibt doch. Bitte geht nicht so wütend von hier fort. Mom, du bist wirklich zu gut, dass du an all das gedacht hast. Wir hätten ja für den Tee gar kein passendes Geschirr gehabt. Dann bereite ich jetzt alles vor und sage Mira Bescheid. Moment, warte. Du kannst nicht in die Küche gehen. Dafür haben wir gar keine Zeit. Wenn du damit jetzt in die Küche gehst, dann werden sie dir total viele Fragen stellen. Sie werden dich fragen, wieso du die Sachen hier mitgebracht hast. Du solltest den Tee lieber hier vorbereiten. Und wenn du dann mit allem fertig bist, servierst du allen High Tea. Okay, jetzt komm, beeil dich. Entschuldigt, ihr Lieben. Der High Tea ist fertig. Niemand muss nach Hause gehen. Jetzt komm her, die Leute warten. Ehrlich gesagt, habe ich mir schon gedacht, dass Mira nicht weiß, wie man ihn zubereitet. Deshalb habe ich meine Silky gebeten, das zu übernehmen. Sie hat den Tee für euch gemacht. Ich gebe ja nicht gerne an, aber sie ist wirklich eine absolute Perfektionistin. Also dauert es auch, bis alles so ist, wie sie es sich vorgestellt hat. Aber worauf wartet ihr denn noch? Setzt euch doch bitte. Setzt euch doch. Bitte. Eben war Mira in der Küche. Und Silky schafft das ganz allein? Das kann ich mir überhaupt nicht vorstellen. Lass es gut sein, Dolly. Frag nicht, wie es sein kann, dass Silky das allein geschafft hat. Sie hat's halt hinbekommen. Aber noch viel wichtiger ist doch, dass unsere Gäste jetzt nicht mehr gehen wollen. Sie sind jetzt zufrieden, also solltest du es auch sein. Mira, schon okay. Also, du willst schwarzen Kaffee und wie viel Stück Zucker? Kein Zucker.
Heute habe ich meine Familie komplett blamiert. Und mich selbst auch. Und der dafür verantwortlich ist, heißt Vivan Kapoor. Silky. Auch ein Tee? Nein, danke. Oh, aber probier doch wenigstens mit etwas Zucker und Milch. Ich will nicht. Oh nein, alles läuft schief. Es ist noch schwieriger, Mira zu überzeugen.